Willst einen einfachen Job? Einfacher geht's nicht. Das ist zu einfach. Einfach am Arsch. Ich bin nicht der Einzige mit einem Job hier im Zug. Die Zwillinge. Nicht sicher, ob sie Zwillinge sind. Du erinnerst dich nicht an mich? Wirklich. Steig am nächsten Halt aus. Klingt so einfach, wenn du das sagst. Ich muss raus aus diesem Zug. Klingt so einfach.